Okay, können Sie das sehen? Nochmals? Ja, Sir. Okay. Das haben wir in den letzten Unterricht gemacht. Partikel 2, das bedeutet perfekt. Und gibt es Fragen hier, bevor wir weiter mit Präpositionen machen? Also irgendwelche Fragen mit Präpositionen? Wir hatten eine Frage über Schwimmen. Das habe ich das habe ich ausführlich erklärt in der Gruppe. Also also wir gehen weiter mit neue Moment. Okay. Also heute machen wir Präpositionen und äh, hier gibt es 3 Varianten davon, Präpositionen. Ja. Und welche sind 3 Varianten? Erstens zum Beispiel, das sind Wechselpräpositionen. Und was sind die anderen 2? Dativ Präpositionen und Akkusativ. Dativ und Akkusativpräpositionen. Genau. Also, so wir machen alle 3 heute und wir fangen mit Wechselpräpositionen an, da sie nehmen beiden Akkusativ und Dativ gebraucht. Also, können Sie diesen Bild sehen? Klar, oder soll ich nochmal zoomen? Ja, Sir, klar. Yes. Okay. So do I need to zoom it for anybody or is it clear to everybody? So, also, was sehen Sie hier? Yes, sir. Okay, was sehen Sie hier? 9. Das ist 9, das sind 9 Präpositionen, deshalb 9. Und Über, auf, Neben an, unter. ja, also zwischen, in, neben, unter. so this is not arbitrarily placed. Das war nicht so, dass ich will vor, ja, in irgendeinem Platz stellen oder neben irgendwo. Das zeigt etwas, oder? Also beispielsweise auf. Auf steht von diesem ja hier, ja, ganz, ja, das steht auf diesem, so to say, it's on the surface, ja. An, it's also on the surface, but it's vertical, ja. In, that is innerhalb diesem, yeah, so it's in that Lücke, yeah, in this blank. Über, that it has some distance from this, yeah, this figure. Hinter, that's yeah, self, yeah, understood, that's yeah, hinter. Vor, das zeigt auf, das ist vor diese Figur. Und zwischen steht zwischen diesen beiden. Unter, ja, und dann neben. Das sind die 9 Präpositionen, die wir machen. Also, wir fangen mal mit diesem Moment. Okay. Ja, 9 Präpositionen. Und also, hier ist die englische Bedeutung. Also, was sind die englische Variante davon? Und dann gibt es Beispiele. Wir fangen mal mit an. Also lesen Sie diesen Varianten vor und dann können wir diskutieren, ob es, ja. Also an. So, was ist der Beispiel mit Akkusativ hier? Beispiel mit Akkusativ. Sie hat die Lampe an die Wand. Sie hängt. Hängt. Sorry. Und der Beispiel mit Dativ, jemand anders? Die Lampe hängt an der Wand. Die Lampe hängt an der Wand, ja. Also was ist der Unterschied hier? Mit An die Wand und an der Wand. An der Wand, ja, das ist klar,
Dativ und Akkusativ. Aber wie unterscheiden sie sich, ob man Dativ benutzen soll oder Akkusativ? So how would you differentiate? Someone is hanging. The Bewerbung is there. Bewegung is there. Akkusativ. Yeah, and Bewegung. in Dativ, it is already there in the wall, on the wall. Ja, das ist ja richtig. Das ist der wichtigste Unterschied hier, dass mit Akkusativ sieht man so to say Handlung, sagt man auf Deutsch, Action. Ja, jemand macht das. Und mit Dativ, das zeigt so eine Position. Ja, das ist so. Ja, niemand macht etwas. Das ist so someone is telling about the position of something. Yeah, there is no action as such. Yeah, and also in diesem Fall, das ist sie, das ist der Subjekt. Sie hängt die Lampe und hier die Lampe hängt. Ja, keine Handlung hier. Also gehen wir weiter mit auf. Wer liest Yes, das vor? stellt das Buch auf den Tisch. Okay. Der nächste Satz. Das Buch liegt auf dem Tisch. Okay. Zwei Sätze nochmals. Also was ist der Unterschied zwischen an und auf in diesem Fall? Das Sir, steht im Akkusativ gibt jemanden das Buch auf dem Tisch stellen, aber im Dativ das Buch ist schon auf dem Tisch liegen. ja, also das ist ja, das liegt auf dem Tisch schon. Also keine sozusagen Ortsveränderung in diesem Fall. Und hier gibt es eine, ja, jemand bringt das Buch auf den Tisch, ja, er stellt. Also, so, an und auf. Wir haben den Unterschied zwischen Akkusativ und Dativ diskutiert. Also, aber was ist der Unterschied zwischen an und auf? Haben Sie es In verstanden? now Where- something. Okay. Yeah, someone. Anyone Yeah. of you? In on, the object is parallel to the wall, and in auf, something is on the book is on the table. Ja, also das ist nochmals, sie haben sozusagen eine Berührung mit, ja. So they have a touch with the surface. However, it depends what their position is. If it is horizontal on something, yeah. For example, over here you see the difference auf, yeah, and an, right? So both of them, yeah. In English, if you see, both of them mean on or at, but that's the difference over here. Yeah. So vertical and horizontal. Okay. Wir machen weiter mit in. Ja. Wer liest das vor? Die beiden Beispiele. Ja. Sie stellt den Kuchen in den Kühlschrank. Sie stellt den Kuchen. Den Oh ja, Kuchen. Kuchen, sorry. Und der Beispiel mit Dativ. Der Kuchen ist in dem Kühlschrank. Okay. Das ist doch klar, nochmals. Hier gibt es Ortsänderung. Ja. Jemand stellt das. Ja. Und hier, das liegt schon im Kühlschrank. Oder? Also deshalb, ja, dieser Wechsel. Und über, nochmals. Also, wer liest das so? hängt Ja. hängt die Lampe über den Esstisch. Okay. Und? Die Lampe hängt über den Esstisch. Genau. Also, über, das ist ja, das ist nicht auf. Auf hat mit dem, ja, so it has to do with the surface. Über, das ist ja, das ist ganz, ja, im Gegenteil von unter.
Beiden haben eine Distanz, ja, von dem Objekt. Also deshalb hier, er hängt die Lampe über den Esstisch. So it stands in a relation with this object. Yeah, both of the objects are in relation with each other. For example, over here, you also have two objects, right? But they are, so to say, they are in touch with each other. Yeah, something is horizontal, something is vertical, placed. Yeah, but here it is defined by the distance. Yeah, between these objects. Und nochmals Ortsveränderung und Position. Also vor, das ist doch klar, in front of, before. Also lesen Sie mal diesen Beispiel vor. Ich parke das Auto vor das Haus. Das Okay. Auto liegt vor dem Haus. Genau. Also nochmals, jemand macht das, ja, jemand tut die Handlung und niemand tut die Handlung, das ist so, ja. Das ist die Position. Und ja, hier gibt es ja, unter. Also, wer liest das vor? Ich lege die Zeitungen unter das Bett. Die Zeitungen liegen unter dem Bett. Ja, nochmals, der Täter und kein, ja, und das ist Position. Niemand mag hier die Handlung sozusagen. Und hinter, lesen Sie mal die Beispiele mit hinter. Sie parkt das Auto hinter dem Baum. Das Auto liegt hinter dem Baum. Genau. Und hier gibt es auch, das ist der, ja, die ganze Sache hier ist nochmals, ja, das sind die. Und gehen wir weiter mit neben. stellt den Kuli neben das Buch. Der Kuli liegt neben dem Buch. Genau. Also nochmals, jemand stellt oder das liegt. Dann am Ende zwischen. Ich lege die Zeitung zwischen die Bücher. Die Zeitung liegt zwischen den Büchern. Den Büchern. Und das ist Dativ hier. Damit kann man ja identifizieren, ob es Dativ ist. Diese N am Ende. Ja. Also, wenn wir ja, Akkusativ oder Dativ und ja, also die, in Bezug auf Wechselpräpositionen fragen, ob es ein Akkusativ, ja, Akkusativsatz ist oder Dativ, dann müssen wir auch die Fragen in diesem Bezug stellen. Für die Akkusativsätze, die Fragen sind, wohin und warum? Das ist Ortsänderung hier. Ja? Und die sind die Verben, die wir benutzen für diesen, ja, Präpositionen, ja, stellen, legen, hängen. Das sind Akkusativ, ja, im Akkusativ benutzt. Und die Frage, also stellen Sie mal die Fragen vor, ja. Machen Sie Fragen aus diesem Satz. Wohin hängt die Lampe? Wohin hängt die Lampe? Der nächste Satz. Wohin stellt das Buch? Wohin, Worauf stellt das Buch? Worauf? worauf, ja, Sie können auch diese Fragen machen, aber hier ist ja die Sache im ersten Beispiel und auch im zweiten. Die wichtige Sache ist hier Täter. Ja, der Subjekt. Wohin hängt sie die Lampe? Ja, und die Antwort wäre an die Wand hängt
sie die Lampe. Zum Beispiel. Also wohin hängt sie die Lampe? Und hier nochmals. Where Stellt, ja, where stellt das Buch? wohin stellt er das Buch? Ja? Und formulieren Sie eine Frage mit diesem Satz. Anybody else? Wohin stellt den Wohin stellt sie den Kuchen? Ja, genau. Wohin stellt sie den Kuchen? Ja. Und mit diesem Satz, Wohin hängt er die Lampe? wohin hängt er die Lampe? Genau. Und dann mit diesem Satz, Wohin parke ich das Auto? ja. Und mit diesem, Wohin lege ich die Zeitung? die Zeitungen, ja. Und mit diesem Satz, hinter, Wohin parkt sie das Auto? ja, genau. Und, ja, Wohin? ja, Wohin stellt er den Kuli? okay, genau. Und zuletzt, Wohin lege ich die Zeitung? ja. Also, das ist mit wohin. So you can always formulate other questions as well. However, the question that we need, beispielsweise mit diesem bei hier, ja. Woran hängt sie die Lampe? Yeah, you can formulate that question or other questions as well. Where, yeah, hängt die Lampe? There are multiple questions you can ask. However, the question that we need for this to identify whether it is Akkusativ oder Dativ, das hat mit diesem zu tun, ja, wohin, ja, und diese Verben, Sie können, ja, erinnern, hängen kann beides sein, also das kann Akkusativ sein oder Dativ sein, das hängt vom Subjekt ab. Was ist der Subjekt? Ja, in diesem Fall gibt es keine Änderung in der Position, das zeigt, wieso es ist, ja, es so ist. Und stellen und legen, das sind Akkusativverben. Also das kann man nicht mit Dativ benutzen, da diese Verben die Bewegung zeigen. Also Handlung, Action. Ja? Und nochmals mit Dativ, das ist wo. Die Frage ist wo, da es keine Änderung gibt. Und diese Verben sind liegen. Liegen, das ist, so it's a passive verb. Ja? Er stellt das Buch liegt auf dem Tisch. Ja? So it's exclusively Dativ. Sein, das zeigt auf, auch Dativ. Hängen, das kann beides sein, aber man muss mit diesem, ja, sehen, ob es eine Änderung gibt oder das ist nur eine Position. Ja? Das zeigt nur eine Position, dann ist es Dativ. Ja? Klar? Gibt es Fragen hier? Any questions or should we, yeah? No, sir. Okay. Also, wir machen nun die Präpositionen mit Dativ. So here, then there is others, yeah, set of prepositions which requires only Dativ. Yeah. So here you can be sure about that. What would be the, you don't need to check the verb or you don't need to get the sense of the, ob es eine Handlung geht. Ja. Oder das ist nur eine Position.
Hier kann man sicher sein und Dativ benutzen, weil diese Präpositionen, ja, sie haben nur Dativ. Also, nochmals, das sind die englische Bedeutungen davon und wir machen mal. Und so, in order to remember these, you can use them in pairs, right? For example, aus von, nach zu, mit bei und seit gegenüber are the remaining ones, right? So we'll see, and we'll also see some of the examples as well as what are the exceptions or some things that we need to pay attention to, right? Also, aus, ja. Die beiden Sätzen, ja, woher kommst du? Ja, ich komme aus, das ist die, you learn it right from the beginning, ja. Also, lesen Sie mal vor und and this time please somebody who hasn't spoken as of now. Yeah, I don't need to hear two, three voices only. Okay, was sind die Beispiele hier? Hallo. Ja, Kommt aus Peru. genau. Die Flasche ist aus Plastik. Ja, danke sehr. Und in diesen beiden, er kommt aus Peru, das ist ja doch klar, aus einem Land. Und die Flasche ist aus Plastik. Das zeigt sozusagen Herkunft. Was ist das Material? Und dann mit von. Also, wer liest von? Ja, diese Sätze. Sie fährt von Hamburg. Das ist die Adresse von meinem Onkel. Ja, genau. Also hier, das hat mit diesem zu tun, dass sie fahren von einem Platz A und dort können sie von benutzen, ja, oder ja, ich fange von 9 Uhr an, ja, und oder sie fährt von Hamburg und die zweite Variante ist, auf Englisch heißt es of, ja, das ist die Adresse von meinem Onkel, ja, und hier, hier gibt es zwei Bemerkungen, das sollen wir im Kopf behalten. Und das sind, das aus benutzt man, ja, von Herkunft und Land. So in both of the sentences or in both of the prepositions, we see that from comes, right? However, what are the specific criteria here? Aus benutzt man nur mit Herkunft, eine Sache oder eine Person. Herkunft kann auch im Sinne von, ja, im Land sein. Also ich komme aus, ja, Australien, Spanien und so weiter. Und von, in diesem Fall, in the sense of from, benutzt man, wenn man von einem Punkt A zum B geht, ja. Also, so it is a point of departure von Punkt A. Beispielsweise hier, sie fährt von Hamburg. You can't say sie fährt aus Hamburg because it means from in both the cases. You can't. Okay? Also das sollen Sie im Kopf behalten. Wir gehen weiter mit nach. Das ist doch klar. Also, wer liest diesen Beispiele vor? Somebody new? Wir gehen nach dem Unterricht. Ja, Wir gehen nach dem Unterricht spazieren. ja. Sie fährt nach Berlin. Okay. Also, in diesem Fall, was zeigt nach? So what does it show in diesem Fall? Nach dem Dativ. Nach dem, it's dative, but what is the sense that you are getting? After the class. After the class, it's temporal, right? It's related to time. Yeah. So in that manner, you use nach. Then in the second sense, you use sie fährt nach Berlin. She's going to she is going to Berlin. Also, To when Berlin. ja, und
Also, wenn wir diese zwei Sätze zusammenstellen, was ist der Satz? Sie fährt von, beispielsweise hier, Hamburg nach ja, sie fährt von Hamburg nach Berlin. Hier von Punkt A zu Punkt, ja, nach Punkt B, ja, in diesem Fall nach Berlin. Also, so that's the case. You use temporally, like here, or in this case, ja. Ich fahre nach Deutschland, sie fährt nach Berlin. Also, und dann machen wir zu, ja. Was sind die, ja? Lesen Sie mal diese zwei Sätze. Darf ich lesen? Ja. Sie geht zur Schule, zum Arzt, zur Bibliothek, zur Post. Ich Ja. bin zu Hause. Okay. Hier sind die zwei Sätze. Zur Schule, zum Arzt, zur Bibliothek, zur Post. Das sind die Plätze, ja, in der Stadt. Und ich bin zu Hause. So that also requires zu. You are, there is no change in position, however. So, hier gibt es auch ein paar Sachen, die Sie im Kopf behalten sollen. Und hier sind, wie benutzt man nach? Ja? Nach Ziel, ja? Nach Name der Stadt oder Land, nach Berlin, Deutschland, das haben wir diskutiert. Und zu benutzt man, so both of them are used here. For example, wir gehen oder sie geht, right? But both of them are used for this, going to certain place. However, the difference is bestimmter Ort in der Stadt. Ja? Zur Schule, zum Arzt, zur Bibliothek. You can't say, ich gehe nach Schule. Nee, das ist falsch. Aber eine wichtige Sache hier ist, diese zwei Sätze. Gibt es Problem hier? Ich gehe nach Hause, right? Und ich bin zu Hause. Also, wir haben gerade diskutiert, dass zu benutzt man mit bestimmter Ort in der Stadt und Haus, das ist auch ein bestimmter Ort, aber wir benutzen nach Haus. Und nicht nur Haus, das ist Hause. Ja? Also das ist, so to say, this is a convention in German, so you can't do, it's a phrase. For example, wie geht es Ihnen? You can't make the logical sense of it. You need to play according to the language it is. Also, ich gehe nach Hause in diesem Fall und ich bin zu Hause. Beispielsweise hier zu, das zeigt Bewegung. Ja? Das zeigt Bewegung. Sie gehen zu einem Platz, einem bestimmten Platz, aber hier, ich bin zu Hause. Does it show any movement? Ich bin zu Hause. Beispielsweise, if you compare, for instance, if you compare these two sentences, ich gehe nach Hause und ich bin zu Hause. Which of these show the movement? Ich gehe nach Hause. Ich gehe nach Hause. Ja. First one. First one, right? Ich bin zu Hause. Although zu is used, yeah, mostly in the sense that it shows Bewegung, it shows movement towards something, right? Aber in diesem Fall, das ist ja nochmals, it's a convention that you use. Ich bin zu Hause, ich bleibe zu Hause. I'm at home and I want to stay at home or something of that sort. Okay? Also, so you need to remember this and you also need to remember the distinction here, right? Nach, wann benutzt man nach?
Also nach benutzt man beispielsweise mit einem Stadt oder Land. Ja, ich fahre nach Deutschland. Sie fährt von Hamburg nach Berlin. Dort benutzt man nach. Zu benutzt man, wenn man zu einem bestimmten Ort geht. Und in diesem Fall bestimmten Ort, Schule, Arzt, Bibliothek, Post und so weiter. Und dann, das ist noch keine, das zeigt Position, das zeigt keine Bewegung oder Ortsveränderung, aber so this is a convention, so you need to remember this one as well. Ich bin zu Hause. And it's not Haus, ich bin nicht, man sagt nicht, ich bin zu Haus oder ich gehe nach Haus. Nee, zu Hause. So you need to play with that. Also, wir gehen weiter mit und bei Sätze. Jemand hat, ich bin zu Krankenhaus. Ich bin zu Krankenhaus. Ich bin im Krankenhaus. Das ist die wichtige Sache hier. Ja. So it shows not a change in position. The thing that you're talking about here, it's only applicable to Hause. Yeah. It's you can't say ich bin zu Ich bin ich bin also shows it doesn't show Bewegung, so to say, right? So in this case, you only use bin und zu in diesem Fall. Yeah. Bin, as we saw, it's a dative verb. Yeah. It doesn't show, it just shows position where you are. And in this case, you will say, ich bin im Krankenhaus. Und, also, wir machen weiter mit und bei. Ja. Also, wer liest das vor und jemand anders? So please, there are, I think, 30 people in this class. And I think you can turn on your microphone and let me hear your voices that you are here. Darf ich das? Ja. Sie möchte einen Kaffee mit Zucker. Ja. Ich wohne mit meinem Freund. Meinem Freund. Ja, genau. Danke. Und die Sätze mit bei, nochmals, wer liest das vor? Ja. Ja. Sie arbeitet bei Deutsche Bank. Bei Deutsche Bank. Ja, bei Deutsche Bank. Ich übermache bei meinem Bruder. Ja, genau. Also, so what is the difference here? Both of them say over here that they mean with or at. Also, sie möchte einen Kaffee mit Zucker. That's the usual case. Yeah, with mit. Oder? Und hier ist, ich wohne mit meinem Freund und ich übernachte bei meinem Bruder. Und diese beiden Sätze, sie haben mit Aufenthalt zu tun, with stay. Ja? Und hier, sie arbeitet bei Deutsche Bank. And you don't change, you don't apply dative here because this is a proper noun. Ja? Deutsche Bank. Sie arbeitet bei Deutsche Bank. Man sagt nicht, sie arbeitet mit Deutsche Bank, although in English it means the same thing. I'm working with. Yeah. So what is the distinction here that you need to maintain? We'll see. Also, mit und bei. Ja. Wenn man über, also with auf Englisch ist, mit etwas, ja, benutzt, dann das ist dann sagt man nicht bei hat das nicht. Und it doesn't really mean by as in English. This is something different. Und here, so
if we try to analyze the both of these in terms of stay, sort of Aufenthalt, yeah, you are staying somewhere. So what would you use, right? Because there are two sentences: Ich wohne mit meinem Freund, ich übernachte bei meinem Bruder. Both of them has to do with someone staying somewhere, right? Aber, ja, hier ist der Unterschied. Mit benutzt man mit langfristigen Halten oder festes Verhältnis, ja? Was bedeutet das? Ich wohne mit meinem Partner, zum Beispiel. Ja, hier. Das ist langfristiges Halten oder festes Verhältnis. So you are not moving every day or two. You are staying somewhere. It is your Zuhause. Yeah, it is your place. Zuhause. Und bei benutzt man mit kurzfristig, gemeint im Sinne von wohnen oder übernachten. So it has to do with the term of duration. What is the duration? You are staying somewhere overnight, yeah, or you are staying somewhere for 1 or 2 days, then it would be bei, yeah. Und ich übernachte bei meinen Freunden, ja, in diesem Fall. So, for example, ich wohne mit meinem Partner im Weihnachten. Ich übernachte bei meinen Eltern. Ja. Meinen Eltern. Ja, genau, hier. Also in diesem Satz, so you are not staying with your parents. Du wohnst irgendwo anders, aber hier, ja, du gehst zu deinen Eltern und dort kann man benutzen, ich übernachte im Weihnachten bei meinen Eltern. Also das ist kurzfristig, ja, it's a short term. So mit has to do with long term stay and bei has to do with short term. Ja, ist das klar? Beispielsweise hier, den Satz hier, kann man das lesen? The party findet bei mir statt. Ja, die Party, also die Party ist auch eine kurzfristiges Sache. Das ist, und das wird also nicht, das ist nicht langfristig gemeint und deshalb bei mir. Ja, also ist das klar? So is this clear? The distinction between mit und bei? Sir, Ja, one by one. Sir, das Kind wohnt bei seinen Eltern. Und Sir, das Kind wohnt mit seinem Eltern. Das Sir, Kind wohnt mit seinen Eltern. Eltern, das ist Plural. So, okay, so mit seinen Eltern. So it would be that he's not, staying for a day or two. He's staying like he's living there, right? So in that case, it would be mit. Yeah. Okay, sir. Ich bleibe, ich übernachte bei meinen Freunden. Ja, you're going to some new city. Ja, ich gehe nach Mumbai und ich übernachte bei meinem Bruder, bei meinen Freunden und so weiter. Ja, so you're going to some place, and you would be staying there for a quite short time. Then you would use by, right? Also, okay, und andere Fragen?
Yes, sir. Also, is this correct? Like, met when something, if when two things are equal, then we can use met, and something is bigger or higher in knowledge, like we should use by there. Like we Give use me an example. So I would mm, heute haben wir mit someone Unterricht. Like the mit teacher is jemand, more yeah. knowledgeable to us, so we are using by there. And ich treffe Mit mit jemand, meinen Freunden. Me and my friends are like equal, so yeah. So I understand what you're saying, but in this case it would be heute haben wir mit jemand, mit Sunil, mit jemand Unterricht gemacht. Mit jemandem Unterricht gemacht. That would be the thing you're talking about, that someone is higher in the authority or something. It would come with the institutions. Yeah. For example, by Deutsche Bank, it's a it's an institution. It's a workplace which is bigger than, it's an organization, so to say. Yeah. For example, so in this case you would use of course in English it would be I'm working with, yeah, or I'm working at, yeah, but in this case it would be by, because it's an organization, and it's in the sense you are saying that something is bigger than you, but it's individual versus organization, that sort of a yes, thing. sir. Okay, so I get you are saying what you're saying, but it would be only in the sense of organization you would use by, right? So, but in the example of Unterricht, Yeah. there is no organization now, but we are using by there. Unterricht, no. I said, let me write again. Ich bin mit jemandem. Ich habe mit Paul ich war mit Paul im Unterricht oder Unterricht gemacht. That was your sentence, right? Yeah, yes, sir. Wir haben Unterricht bei jemandem. Unterricht bei jemandem Unterricht gemacht. Wir haben mit Paul einen Unterricht. So you would be referring to Paul being the Lehrer, Paul being the teacher. You can Yes, say, sir. yeah. That's mostly you use. You can always use, yeah, ich bin bei dem Arzt. Ich bin bei dem Arzt. Und ja, das sagt man auch. Aber ja, aber die Hauptsache hier ist, ja, also ich bin zum Arzt gegangen und ich bin bei Arzt, yeah, that you can say. But the one thing that you need to remember is the distinction, right? You can use that, and if you have more questions regarding that, mitten by confusion, you can just write me in the comment. I'll just try to, yeah, solve it and give the correct answer by looking at. I wouldn't be able to do it right now. Okay, so yeah, I think your voice is breaking a little bit. like oh, Hello. coming now? Is it coming now? Yeah, try to. Yeah. Hello. Hello. Yes, sir. It's gone again. लाइक वहाँ पे तो मतलब हमने शायद सीखा है ऐसा बाई शायद होता है कि हम अगर आपके प्लेस पे आपके जगह पर आकर पढ़ रहे थे. Okay. वही दिव्या It's शायद कहना by. चाहते थे. Okay. So yeah. So that would be okay. I'll address it in the comments. No worries. Yeah. Just like the last time we discussed schwimmen. I mean, I could have said it was das nimmt haben, aber das nimmt auch sein. So regarding by, I will check and I'll let you know the correct information. Okay.
Ja. Okay. Ja. Ich habe einen Termin bei dem Professor zum Beispiel. Und ja, ich habe einen Unterricht bei dem Professor, bei dem Lehrer. Ja, das kann auch sein. So I'll take this by and let you know the uses. Yeah, correct uses. Whether there are other uses as well from apart from these. Übernachten und arbeiten. And there are, so I'll let you know correctly what are the uses and in which cases, what is the context that you use in. Okay. So any more questions? Yeah, except by we will address in the comments, no problem. Mit is clear, right? It's more regularly used. Okay, then we will move on to Zeit und Gegenüber. So they are not in pair, but it's clear what they mean. Seit since, ja. Seit einem Jahr lerne ich Deutsch als Fremdsprache. Das ist doch klar, oder? Und gegenüber, das sagt man, die Bank ist gegenüber der Post oder der Post gegenüber. Haben Sie es verstanden, diesen Satz? Jemand? Hallo? Yes, sir. Okay. So, where do you place gegenüber? That's also one thing you can place before the thing you are describing. Yeah, the object in this case, gegenüber der Post oder der Post gegenüber. Ja, also, das sind die Dativpräpositionen. Mit Akkusativ können wir, ja, das sind ganz einfach, ja, 7 Präpositionen. Man kann diesen als be, du, fog mit dem, ja, so mit Anfangwort erinnern. Be, du, fog, sagt man, hier steht das. Also, lesen Sie mal die Beispiele und vielleicht, wenn es Fragen gibt, Sie können, ja. Sie schläft heute bis 10 Uhr. Okay. Ja, das ist doch klar. Bis, von bis. Ja. Temporal. So it has to do with time mostly. Entlang. Wer liest das vor? Wir gehen entlang den Fluss entlang spazieren. Ja. Wir gehen entlang den Fluss spazieren oder wir gehen den Fluss entlang spazieren. Both of them could be used. Ja. Durch. Lesen Sie mal durch. Sie schaut durch den Fenster. Durch das Fenster. Fenster. Okay. Ja. Und ja. Ja. Wir haben Unterricht 9 Uhr morgens. Das hat mit Zeit zu tun. Ja. That like bis, it has to do with time. Aber hier gibt es auch einen anderen Gebrauch. Wer liest das mal vor? Wir sitzen den Esstisch zum Abendessen. Okay. Also this one has a sense of around. Yeah. You are sitting together around something. Also für, das ist ja einfach. Ja. Lesen Sie mal vor. Er kauft ein Geschenk für seine Freundin. Ja. Für seine Freundin. Und ohne, das ist auch einfach. Ich möchte.
Ich möchte einen Kaffee ohne Zucker. Ja. Und gegen, hier gibt es zwei verschiedene, also das hat zwei verschiedene Bedeutungen. Also lesen Sie mal vor den ersten Satz. Heute spielt. Heute spielt. Ja. Shaina, carry on.